Wie misst man Chlor im Aquarium? Im Töpfchen, im Tröpfchen Testkupfer ist nichts. Im Fachhandel finde ich nur eine Lösung mit Teststreifen. Hast du einen guten Vorschlag? Also meines Wissens gibt es also Chlortröpfchen-Tests. Aber im Grunde reicht auch das, was an den Stäbchen dran ist. Ja? Also es geht ja im Prinzip nur darum, dafür zu sorgen oder überhaupt festzustellen, ist überhaupt Chlor da. Aber wenn du frisches Wasser, wenn du einen Wasserwechsel machst und du verwendest Osmosewasser, hast du sowieso kein Thema. Wenn du dein Wasser über Nacht abstehen lässt, dann sollte auch kein Chlor mehr, kein freies Chlor mehr im Wasser sein. Ja, also damit kannst du das also wunderbar kontrollieren. Ja, oder Regenwasser oder was auch immer. Ansonsten, wie gesagt, immer Wasser vorher gut abstehen lassen. Ja, und wenn du unbedingt frisches Wasser verwenden willst, dann füll das mit der Brause, ja, mit der Duschbrause in den Eimer oder was auch immer du da als Behälter nimmst. Damit treibst du natürlich schon eine Menge Chlor aus. Und im Zweifelsfall, wenn die Gefahr besteht, dass Chlor drin ist, dann verwende einfach einen Wasseraufbereiter. Ja. Dann sollte sich das eigentlich mit dem Chlor erledigt haben. Aber wie gesagt, wenn du unbedingt testen willst, hol dir Teststreifen. Auch die meisten Werte auf den Teststreifen. Also ich verwende also ganz selten mal einen Tröpfchen-Test, obwohl ich da einen Messkoffer habe von JPL. Ich verwende eigentlich fast nur die Teststreifen, weil auch wenn die Dinger nicht so genau sind, also mir reicht die Tendenz. Ja, ich will einfach nur sehen, wie ist die Tendenz. Ja, mich interessieren keine absoluten Werte, sondern mich interessiert die Tendenz. Ja, ist das Becken oder wie entwickelt sich das? Ja. Mehr will ich nicht wissen. Ja, oder ob Nitrit drin ist und ob ich reagieren muss, weil was weiß ich, passiert ist oder, ja, oder rein zufällig mit dem Chlor. Gut, ich dachte eigentlich nie darauf, aber ich habe auch noch nie Chlor damit festgestellt. Aber egal. Ja, also am besten ist Chlor vermeiden.